Ach, wir beschäftigen uns viel zu sehr mit dem Bild, das wir abgeben. Wenn es sein muss, darf man seine Religion verbergen. Ich stehe so viel Schönheit und Weisheit in der islamischen Tradition an mir. Vielleicht hätten wir niemals hierher kommen sollen. Ich stehe so viel Schönheit und Weisheit. Ich stehe so viel Schönheit und Weisheit.